In diesem Video wird gezeigt, in welchen Ländern am meisten Red Bull konsumiert wird. Mal schauen, was auf Platz 1 ist. Ich glaube, ein Land, das nicht viel Helligkeit im Winter hat, also vielleicht Finnland, Norwegen oder sowas. Aber weiß ich nicht. Oder vielleicht auch einfach die USA, weil die Energy Drinks lieben. Okay, Finnland ist hier, Saudi-Arabien. Wo ist Deutschland? Das ist auch noch so ein bisschen meine Frage. Südafrika. Die Schweiz ist hier. Ziemlich viel für so ein kleines Land. Krass, okay. Peru ist auch hier, okay. Kanada. Venezuela. Okay, ich glaube, Deutschland ist wieder weit oben, ganz ehrlich. Leistungsgesellschaft Deutschland. Man muss funktionieren, man muss Koffein haben. So ein Ding ist das nämlich. Mexiko, Holland, ja, Deutschland kommt jetzt dann irgendwann mal. Ich bin mir sicher. Belgien, Japan, Vietnam, Thailand, okay. Deutschland ist hier, Österreich noch mehr. Ja, Red Bull kommt ja aus Österreich, okay. Auf Platz 1 ist China? Nee. Ja, die USA.